Ne, hier ist so eine alte Treppe. Ich weiß jetzt nicht, wie weit ich da gehen kann. Ich gehe mal hier rum, ich vertraue diesem Abhang dann nicht. Hier kann man links runter gucken. Ich weiß nicht, wie alt die ist, aber die Treppe hat schon die besten Jahre hinter sich. So. Und da unten, da sieht man die Sandbank. Dort hinten der Wasserfall. An sich ein schönes Action hier, aber es... Ach, da unten kommt auch Wasser raus. Mal gucken gerade, oder? Da gucken wir doch mal. Krass, da kommt Wasser raus, Alter. Das ist ja der Hammer. Ha! Ist das nicht geil? So sieht Natur aus. Ich weiß jetzt nicht, wahrscheinlich ist es zu dunkel. Aber schauen wir mal. Auf jeden Fall kommt hier Wasser aus dem Berg hinaus. Aber wahrscheinlich einfach unterirdisch hier rüber. Ja, wie gesagt, hier ist einiges durcheinander geraten. Hoppala. Aber richtig schön hier auf jeden Fall. Alles durchs Wasser abgetragen. Hier sieht man nochmal die wunderbare Treppe. Die ich, hoppala. Ha! Heute wieder die geilsten Bergsteigerschuhe an. Hoppala. Die Treppe würde man nicht mehr empfehlen. So, also. Bis gleich. Auch diese Löcher da unten, die sich da so gebildet haben, wahrscheinlich wenn mal das Wasser mehr war und durch dieses runter entstehen ja wie so Strudel und so. Und dann haben die wahrscheinlich mit vielen Jahren diese Löcher da gebildet, weil das Wasser wahrscheinlich durch dieses Aufsprudeln wahrscheinlich immer... Wasser ist das stärkste Element. Das ist Steine. Ja. Kommt was aus, oder? Kommt ordentlich Wasser runter. Schade, dass es so wenig ist. Dass es nicht ein bisschen mehr ist. Lagerfeuer-Idylle, ne? Ich weiß, wie alles kaputt macht. Gesundheit. You're welcome. No problem. Frosch. Mr. Frosch. Mr. Frosch.